Glücklich, Alissa Scott teilt Süße mit Baby Hallo Alissa Scott scheint aktuell im Baby-Glück zu schweben. Im vergangenen Oktober hatte die Influencerin die freudige Nachricht mit den Fans geteilt, dass sie nach dem Verlust ihres Sohnes 10 wieder schwanger ist. Wenig später war dann auch bekannt geworden. Dass Nick Cannon, 42, der Kindsvater ist. Vergangenen Monat durften die beiden dann ihr zweites gemeinsames Kind auf der Welt begrüßen, ein kleines Mädchen, dem sie den Namen Hallo gaben. Nun teilt Alissa einige Aufnahmen mit ihrem kleinen Schatz. In ihrer Instagram-Story gibt die 29-Jährigen nun einige Einblicke in ihren Mama-Alltag. Neben Bildern und Videos, auf denen nur die kleine Maus zu sehen ist, postet die dunkelhaarige Beauty auch einige gemeinsame Aufnahmen des Duos. In einem Clip trägt Alissa ihr Baby auf dem Arm und schaukelt es liebevoll, während Hallo in einem anderen Video auf ihrem Schoss liegt und die Mama verträumt zur Seite schaut. Ihre Beiträge kommentiert sie mit Worten wie den Vögeln zuhören und etwas frische Luft schnappen oder an anderer Stelle glückliche Mama, glückliche Hallo. Bereits vor wenigen Wochen hatte die Beauty ihre Fans mit einem kleinen Update nach der Schwangerschaft erfreut. Nur kurz nach der Entbindung hatte Alissa ihren After-Baby-Body in einem eng anliegenden Kleid stolz zur Schau gestellt. Ich warte hin nur, dass Hallo aufwacht, hatte sie unter dem Clip gescherzt.